Also, ist das ein guter Laden zum Relaxen? Ich weiß nicht. Ich bin hier zum ersten Mal. Wissen Sie was? Ich auch. Das erste Mal. Ich bin neu in der Stadt. War noch nie in Seattle. Ich habe hier einen Job, also. Ah, Sie ignorieren mich. Ich versuch's. Ah, sollten Sie nicht tun. Wieso nicht? Ich bin von der Sorte, die man kennen muss, um sie zu lieben. Wirklich? Oh ja. Also wenn ich Sie kenne, werde ich Sie lieben. So ist es. Sie mögen sich wirklich gern, ne? Das ist alles bloß Fassade. Und, was ist mit Ihnen? Was soll denn mit mir sein? Ich bin nur ein Mädchen in einer Bar. Ich bin nur ein Kerl in einer Bar. Auf Wiedersehen. Derek. Derek. Genau, Meredith. Meredith? Ja. Sehr erfreut. Mach's gut, Derek. Dr. Shepard. Dr. Shepard? Heute früh war es noch Derek. Und jetzt Dr. Shepard? Dr. Shepard, wir sollten so tun, als wäre nichts gewesen. Was ist nicht gewesen? Dass wir miteinander geschlafen haben? Oder der Rauschmiss heute Morgen? Beides wäre nämlich ausgesprochen schöne Erinnerung. Nein, Sie werden das bitte vergessen. Ich bin nicht mehr die Frau und Sie nicht mehr der Typ von gestern. Das darf alles nicht sein. Das verstehen Sie, oder? Du hast mich ausgenutzt und willst es nicht mehr wissen. Das ist doch gar nicht... Ich war betrunken, verletzlich, gut aussehend, ein leichtes Ziel für dich. Okay, ich war es, die betrunken war und Sie sehen gar nicht so gut aus. Heute vielleicht nicht. Gestern Abend allerdings hatte ich mein Ausgehemd an, da sah ich gut aus und du hast mich ausgenutzt. Das ist doch totaler Unfug. Würdest du es nochmal tun? Sagen wir Freitag? Nein. Sie sind Oberarzt und mein Ausbilder. Und hören Sie auf, mich so anzusehen. Na, wie denn? Als hätten Sie mich nackt gesehen. Dr. Shepard. Das hier ist unangemessen. Noch nie darüber nachgedacht? In Seattle gibt es Fähren. Ja? Habe ich nicht gewusst. Ich wohne hier seit 6 Wochen und habe das jetzt erst bemerkt. Seattle liegt zwischen einer Meerenge und 2 Seen. Da braucht man Fähren wohl. Jetzt muss ich's hier machen. Ich werde nicht mit dir ausgehen. Habe ich dich das denn gefragt? Würdest du es denn wollen? Nein, ich will kein Date und ich schlafe sicher nicht nochmal mit dir. Du bist mein Boss. Ich bin der Boss von deinem Boss. Du gibst mir Noten. Du gibst meiner Ausbilderin Noten. Und du benotest mich. Bin deine Schwester, bin deine Tochter. Das ist sexuelle Belästigung. Ich stehe in einem Aufzug. Hör zu, ich muss eine Grenze ziehen. Die Grenze ist gezogen. Eine fette Grenze. Also diese Grenze. Ist die metaphorisch oder soll ich dir ein Edding besorgen? Du sagst Meredith, ich schreie, weißt du nicht mehr? Doch. Hör mir zu. Du wählst ganz einfach zwischen ihr und mir. Und ich bin sicher, sie ist wirklich toll. Aber Derek, ich liebe dich. Es ist so eine wahnsinnig verrückt gewordene Vorgeben, die gleiche Musik toll zu finden, dich das letzte Stück Cheesecake essen zu lassen, vor deinem Fenster einen Ghetto-Blaster über dem Kopf hochzuhalten, unmögliche Weise, die mich dich hassen lässt, Liebe. Also wähl mich. Nur mich. Liebe mich. Wie du dich fühlst. Ach ja? Ich habe da so meine Zweifel. Denn wenn du das wüsstest, würdest du die Klappe halten. Du würdest dich umdrehen und wieder zurückmarschieren, weil du erkennen würdest, dass es nicht mehr lange dauert, bis ich in mein Auto steige und dich gleich hier auf dem Parkplatz überfahre. Meredith. Was sollte denn das sein? Das war Mark. Also, eine heiße Sache. Diese Geschichte mit meiner Liebe zu Fähren. Wo es viel zu gefährlich ist, sie zu überschreiten. Diesmal werde ich den Aufzug garantiert nicht nehmen. Du hast keine Selbstbeherrschung. Das ist traurig. I'll get by, slowly pull myself together. There's no escape, so keep...
Those three words.